Call away, your four sheep's. Call away, your four sheep's. Wenn der ist richtig tief. Leesegel einholst! Es lohnt sich nicht sein. Also Thatcher hat's erwischt. Verflucht. Es waren zu viele. Ich kam nicht hin. Zum Teufel auch, er war stark, dass sein Herz war zweigeteilt. Es ist schwer, das gewohnte Leben loszulassen. Nein. Ein dämlicher Alter prallte immer damit, dass er sich sein eigenes Schiff kaufen würde. Ich hole mir einen Kaperbrief, Charlie. Dein Vater wird noch Kapitän. Er trunken ihm Whisky, bevor er in See stach. Also, Kenway, ich habe über deinen Plan nachgedacht. Dieses Observatorium, von dem du fahrst, weißt du, wo es ist? Wir suchen ein Sklavenschiff, namens Princess. An Bord ist ein gewisser Roberts. Der kann uns hinführen. Sklavenhändler arbeiten für die Royal African Company. Bringen wir eins ihrer Schiffe auf und stellen ein paar Fragen. Großhegel, los geht's! Wie ist der Kurs, Käpt'n? Wir suchen Sklavenschiffe. Solche im Dienst der Royal African Company. Du willst doch jetzt wohl nicht mit Menschen handeln, oder? Nein, guter Gott. Du solltest mich besser kennen. Wir suchen nur nach Informationen. Wir müssen wissen, wo die Princess vor Anker geht. Die Princess? Ein Sklavenschiff? Aye. Blackbeard sagte, die Chancen stünden gut, dass der Weiser an Bord ist. Feindliches Kriegschiff! Kapitän, Lane hat gerade ein Handelsschiff versenkt. Verdammt! Kann dieses Kiersichter nicht an Abmachungen halten? Der Kurs ist ein Schaden. Viert mir hierbei. Ist der Kurs auf der Kletter zurück? Steuerbord! Schiffswrack Überlebende! Kann ich's mehr bei sein. Vielen Dank. Da senkt das Sklavenschiff nicht, Kenway. Es sind hunderte Unschuldige an Bord. Ich weiß, ich weiß. Feuer! Ja! Sie sollen, Captain! Das Sklavenschiff flieht! Dieser Narr! Ich bin bereit, Sir! Ich bringe uns ran! Feuer! Warten auf dein Zeichen, Captain! Feuer! Da baut sich ein Rundleiter zusammen. Feuer! Verdammter Captain Wayne. Der schießt wirklich mit allem, was er hat? Der versenkt es, wenn er nicht aufpasst. Wir gehen näher ran. Ha ha ha! Feuer! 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 Geh! Wow! Einen Willkommen auf Captain? Feuer! Feuer! Bereit zu schießen, Sir! Feuer! Rain treibt nur noch! Ich bring uns da ran! Kommt an Bord, Jungs! So schnell ihr könnt! Alles klar, abdrehen! Gebt mir etwas Spaß! Finde diese Bastarde, Kenroy! Ich bring die Kerle um, die mein Schiff versenken! Bleib ruhig, Freund! Denk daran, was wir vorhaben! Richtig abgepasst! Können wir das Fort zu unserem Vorteil nutzen! Feuer! Bereit halten wir Stoßen zusammen! Kanone, Ballein! Zieht sie ran, mal draußen! Wir gehen rüber! Sucht den Käpt'n! Kommt nur her, ihrer Bauch! Wir schritten im Kopfläuse! Kanonen und Stahl sind lauter als Stock- und Spuckewellen! Ich hab einfach die Schnauze voll! Such jetzt den Käpt'n! Da, die Bord nehmen wir noch! Wo ist denn das? Keiner der Luft, die du selbst fuhren kannst! Wir schenken auf unsere Deck! Jetzt schenken sie hier! Das ist ja so, was ich da! Hier! Gehen Sie auf den Untergang! Was ist das? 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 Meine Takelage hängt in Fetzen, ihr Hurenzöhne, ihr schuldet mir was! Verdammt sein! Oh Charles, treiblicher Hund! Leg dich nicht mit mir an, Schick! Aber ich möchte mich mit dir anlesen! Aber ich möchte mich mit dir anlesen! Die Jungs und ich hielten einen Kriegsrat ab, während ihr hier eure Zeit vergeudet, sagten sie, ich wäre ein besserer Käpt'n als ihr hellen Hunde! Ich schneid' dir ein paar neue Löcher, Verräter! Geh'n hier, verkauf ich dir einen Zähne an Kingston! Doch bei euch zwei Saufnasen darf ich kein Risiko eingehen! Das wirst du bereuen, Rackham! Ich brauche eh schon zu viel! Hände sie fest! Werb sie raus! Ich krieg' dich, Jack Rackham! Ich schneid' dich auf, reiß' dir das Gedarm raus und bespann meine Laute damit! Lass' das verdammte Geheule, Wayne! Das hilft uns gar nicht! Sieh'r, der berüchtigte Edward Kenway spricht, hm? Verrate uns, Käpt'n, was tut in dieser misslichen Lage? Was schlägt unser Meisterhirn vor, wie wir ein Schiff ohne Segel und Ruder steuern? Halt dein Maul! Lass' das 안들 Es Myths